Ich will ehrlich zu euch sein, Leute. Bisher ist mir auf diesem Kanal kein Skript so schwer gefallen wie das für Blasphemous. Das fing schon bei der Geschichte an, aber auch bei dem generellen Eindruck, den das Spiel bei mir hinterlassen hat. Ich habe bis jetzt eine eher ambivalente Einstellung dem Spiel gegenüber, fühle mich aber schlecht, wenn ich jetzt zu negativ darüber spreche, weil Blasphemous eigentlich in vielen Punkten sehr stark ist. Aber wisst ihr was, lasst uns einfach mal in Ruhe drüber sprechen, vielleicht komme ich ja dabei ein bisschen besser in die Bahn. Der Name Blasphemous ist mir auf jeden Fall in meiner langjährigen Gaming-Karriere schon häufiger begegnet. Und weil ich nach Silksong dachte, dass mich jetzt kein Metroidvania mehr schocken kann, habe ich mir Blasphemous gekauft und mich selbstsicher und arrogant nach Custodia gewagt. Ein großer Fehler, wie sich zeigen sollte. Die Welt von Blasphemous wird von einer anonymen, geheimnisvollen Macht heimgesucht, dem sogenannten Mirakel. Dieses Mirakel ist in der Lage, Menschen und Lebewesen in Custodia nach Belieben zu segnen oder zu verfluchen und sie so auf dem einen oder anderen Weg in monströse Kreaturen und verfluchte Monster zu verwandeln. In Blasphemous spielen wir als sogenannter Büßer, dem Angehörigen eines uralten Ordens, der Bruderschaft der stummen Trauer. Die Bruderschaft hat es sich scheinbar zur Aufgabe gemacht, den aktuellen geistlichen Führer der Welt von Custodia, seine Heiligkeit Escriba, zu stürzen. Und weil wir der letzte dieser Bruderschaft sind, liegt diese Aufgabe an uns. Wir beginnen also unseren Bußgang in der Bruderschaft der stummen Trauer, wo wir einen Wächter besiegen müssen, der dafür sorgen soll, dass kein Mitglied der Bruderschaft überhaupt erst loszieht. Wir treffen auf Deogracias, einen Bewohner von Custodia, der im Laufe der Handlung immer wieder auftaucht und uns durch die Welt begleitet. Er trägt uns auf, die 3 Erniedrigungen zu erdulden, was dazu führt, dass sich das Tor der großen Festung am östlichen Ende der Map öffnet und wir unserem Ziel näher kommen. Danach gelangen wir in die Stadt Albero, scheinbar dem einzigen noch sicheren Ort in Custodia, in der viele kranke Menschen Zuflucht suchen. Von hier aus steht es uns frei, welchen Weg wir einschlagen. Nachdem wir die 3 Erniedrigungen hinter uns haben, indem wir die Bosse Ten Piedad, Tres Angustias und unsere Dame mit dem verbrannten Antlitz besiegen, erhalten wir Zugang zur Mutter aller Mütter, dem Ort, an dem seine Heiligkeit Escriba residiert. Wir durchqueren also diesen Ort und seine angrenzenden Gebiete, um Zugang zur Spitze der Mutter aller Mütter zu erhalten, an der wir seine Heiligkeit Escriba finden. Wenn wir ihn besiegt haben, werden wir scheinbar in eine andere Dimension versetzt, in der wir auf den letzten Sohn des Mirakels treffen, die wahre Form von Escriba. Wenn wir ihn auch besiegt haben, setzen wir unseren Weg fort und erreichen einen gigantischen Ascheberg. Als wir versuchen, ihn zu erklimmen, versinken wir langsam darin. In einer Cutscene sehen wir, wie Deogracias unseren Helm aus dem Ascheberg holt und ihn auf einen Haufen hunderter gleicher Helme legt. Ein Hinweis darauf, dass zahllose Mitglieder der Bruderschaft der stummen Trauer das gleiche Schicksal ereilt hat. Das Spiel schließt mit den Worten von Deogracias, der sagt, dass unsere Buße getan ist. So. Ich weiß, dass es für Blasphemous mehrere Enden gibt. Und normalerweise würde ich den harten Weg gehen, wie ich es auch bei Silksong gemacht habe, und diese Enden selbst sehen wollen. Aber ich sag's euch, wie es ist. Mir hat das Spiel leider nicht genug Bock gemacht, als dass ich dazu noch irgendwie Muße hatte. Und irgendwie tut mir das leid, weil ich davon überzeugt bin, dass Blasphemous eine starke Lore zugrunde legt. Zumindest habe ich das bei der Recherche zu dieser Review erkannt, als ich dann mal gesehen habe, was es noch alles zu sehen und zu tun gibt, wenn man die beiden anderen Enden erreichen will. Ich verlinke euch mal ein Lore-Video von The Librarians, der die Vorgeschichte, die Geschichte von Blasphemous 1 und auch vom zweiten Teil ganz gut zusammengefasst hat. Mir ist es beim Spielen jedenfalls relativ schwer gefallen, aus der Geschichte schlau zu werden. Ich glaube, das lag daran, dass es bei Dialogen mit NPCs schon immer sehr viel Text gibt und darin auch immer extrem viele Eigennamen benutzt werden. Da liest man ständig was vom schmerzvollen Mirakel, vom Abbild des Vaters, von der großen Qual, Sünde und all die verwirrenden Namen wie Ten Piedad und Melquiades und dann noch die ganzen Orden und so. Generell ist die ganze Geschichte und natürlich auch die Welt sehr von religiösen Elementen beherrscht. Deswegen ist es kein Wunder, dass wir uns oft mit eher ungewöhnlichen Begriffen herumschlagen müssen. Dazu kommt, dass die Gebiete und Orte nicht einfach normale Namen haben. Der Gebirgszug hier oben heißt zum Beispiel nicht einfach Gebirgszug, sondern wo Olivenbäume verdorren. Klar. Oder die große Kathedrale am Ende des Spiels ist nicht die große Kathedrale, sondern die Mutter aller Mütter. Und dieser Garten am Eingang der großen Festung, die wir am Ende vom ersten Drittel betreten, heißt Patio der leisen Schritte. Diese vielen ungewöhnlichen Gebietsnamen sind einfach sehr schwer zu merken und machen es dann eben schwer, sich in der Welt lore-technisch zurechtzufinden. Das ist aber auch nur so halb als Kritikpunkt gemeint, weil Geschichten dieser Machart, wenn man auch nur halbwegs Spaß mit dem Spiel hatte, dafür sorgen, dass man sich im Nachgang damit beschäftigt.
Wann immer sich also Leute über sowas austauschen, entsteht ein Community-Gefühl, das Spieler auf der ganzen Welt zusammenschweißt und für Dialog sorgt. Die Geschichte und Lore finde ich also schon mal cool, wenn man sich einmal damit beschäftigt hat. Was war dann mein Problem mit Blasphemous? Vielleicht finden wir die Antworten ja im nächsten Kapitel. Was bei Blasphemous zuerst ins Auge springt, ist die retroartige Optik im Pixel-Stil. Dadurch sieht es optisch zumindest wie ein klassisches Retro-Game aus, auch wenn es erst 2019 rausgekommen ist. Was das Gameplay angeht, gibt sich das Spiel auch große Mühe, bloß nicht zu neumodisch oder flüssig zu sein, aber dazu im nächsten Kapitel mehr. Blasphemous hat ein unglaublich dichtes, kreatives und gleichzeitig abstoßendes Worldbuilding. Angefangen bei den vielen einzelnen Gebieten, die man nach und nach entdecken kann, über die zahlreichen einzelnen Gegner bis hin zu den komplett beeindruckenden und fiesen Bossen. Bei vielen Gegnern habe ich mich echt gefragt, the fuck am I looking at? Eins steht fest, das Team hinter The Game Kitchen hat ihrer Fantasie bei der Entwicklung auf jeden Fall komplett freien Lauf gelassen. Hier sind einige Bilder dabei, die einem nicht mehr aus dem Kopf gehen. Sei es die verschneiten Gipfel mit menschlichen Gesichtern auf dem Friedhof in den Bergen, dieses Wesen mit den 3 Gesichtern oder unsere Dame mit dem verbrannten Antlitz. In dem Spiel ist ziemlich oft richtiges Nightmare-Fuel dabei und man kann sich echt nie sicher sein, was einen im nächsten Raum erwartet, weil das buchstäblich alles sein kann. Der Welt von Custodia liegt in jedem Gebiet und jeder Sidequest eine gewisse Epik zugrunde. Dadurch fühlt es sich wirklich so an, als wäre man in eine große, bedeutsame Geschichte mit einer undurchsichtigen, schrecklichen Vergangenheit verstrickt, auch wenn das hier wieder so ein Spiel ist, bei dem die Geschichte ziemlich schwer zu verstehen oder zu interpretieren ist. Wenn mich das Spiel auch gameplay-technisch nicht wirklich abholen konnte, so kann ich aber trotzdem ganz klar sagen, dass mich das Art-Design wirklich begeistert hat. Diese Welt als 3D Third-Person-Action-RPG wäre, glaube ich, richtig geil gewesen. Obwohl das Spiel diesen Retro-Look hat, ist extrem viel Detailreichtum in die Welt und die Charaktere geflossen. Custodia ist eine vergleichsweise große Welt, in der es einige optionale Gebiete und Aufgaben zu entdecken gibt. Das Spiel ist allerdings sehr vage damit, wie man bestimmten Questlines zu folgen hat. So kann es sein, dass man irgendwo ein Item findet, das für eine NPC-Quest benötigt wird, man aber leider null Ahnung hat, wo man jetzt mit diesem Item hin muss. Dadurch, dass es so viele Points of Interest und NPCs gibt, kann man auch schnell den Überblick verlieren, wo auf der Map es überhaupt etwas zu tun gibt. Auf der Karte werden zwar Fast-Travel-Portale, Altäre und andere Points of Interest angezeigt, aber keine NPCs und schon gar nicht deren Namen. So kann man mit der Zeit den Überblick verlieren, wo man in der Welt mit welchem Item hin muss, um eine Quest oder so voranzubringen. Einen großen Teil der Handlung über kämpfen wir uns durch dunkle Kathedralen, Höhlen oder Dungeons. Das verursacht eine bedrohliche, beklemmende Atmosphäre. Die wird durch den Soundtrack verstärkt. Wir hören oft kirchlich oder ätherisch angehauchte Melodien von Orgeln und leise Chöre im Hintergrund, die zum Thema des Spiels passen. Was die Immersion ein bisschen bricht, sind die verschiedenen Tageszeiten und Wetterverhältnisse. Fast überall haben wir eine Art bewölkten Sonnenuntergang am Horizont. Wenn wir dann aber zum Beispiel den Friedhof auf den Gipfeln betreten, ändert sich die Skybox schlagartig und vom Sonnenuntergang ist nichts mehr zu sehen. Das führt dazu, dass sich manche Gebiete nicht wirklich als Teil der Welt anfühlen, sondern eher wie ein losgelöstes Level. Hier wäre es schön gewesen, wenn sich die Welt in sich stimmiger angefühlt hätte. Religiöse Motive gibt es in Blasphemous ohne Ende. Wir haben hier Selbstkasteiung, Buße, Schuld, natürlich Blasphemie, Bestrafung, Wunder, Opfer, Okkultismus, göttliche Vorsehung und. Da das Entwicklerstudio The Game Kitchen aus Spanien stammt, wo die vorwiegende Religion die römisch-katholische Kirche ist, finden sich optisch viele Parallelen, Andeutungen und Referenzen zu dieser Religion. Offensichtlich ist zum Beispiel, dass der Endboss Escribá optisch an einen Papst angelehnt ist. Aber ich bin sicher, dass man noch viel mehr Anspielungen entdecken kann, wenn man in der Religion etwas besser bewandert ist als ich. Blasphemous ist grotesk bis zum Ende. Wenn man bei normalen Gegnern einen kritischen Treffer landet, kann man Exekutionen ausführen, die die Gegner sofort töten. Die waren immer so absurd und brutal gestaltet, dass man irgendwie eine morbide Freude daran hatte, die Gegner auf diese Art zu erledigen. Zum Beispiel kann man Gegner unter ihren eigenen riesigen Grabsteinen zerquetschen oder wie hier Gegner aus ihren Gemälden herausziehen und köpfen. Allein für die Kreativität gibt's hier Pluspunkte von mir. Als Metroidvania haben wir es in Blasphemous natürlich auch wieder sehr viel mit Exploration, Kämpfen und Plattforming zu tun. Wie eben schon beschrieben, bietet das Spiel eine sehr dichte und durchdachte Spielwelt, in der es einiges zu entdecken gibt und die auch wirklich viel Abwechslung bietet, was die einzelnen Gebiete angeht. Und wie bei jedem guten Metroidvania wird man für Exploration belohnt.
Es gibt NPCs, Bosse, Charms oder Spells zu entdecken, die das Spielerlebnis deutlich verändern können. In dem Punkt gefiel mir Blasphemous also schon mal gut und man kann sich sicher sein, dass man nie leer ausgeht oder in eine Sackgasse läuft. Auch wie sich die einzelnen Gebiete untereinander verbinden, war ziemlich gut gemacht und kam immer genau an den richtigen Stellen. Immer wenn ich dachte, dass ich mich gerade wieder viel zu tief in ein neues Gebiet verrannt hatte, habe ich einen Weg entdeckt, der mich mit einem Aufzug oder so zu einem zurückliegenden Gebiet gebracht hat. Im Laufe des Spiels finden wir außerdem einige Fast-Travel-Portale, die auch unbedingt nötig sind, weil besonders gegen Ende die Spielwelt schon ordentlich groß wird. So viel zur Exploration. Schauen wir uns jetzt das Kampfsystem an. Wie ganz am Anfang schon angerissen, legt Blasphemous Wert darauf, sich nicht zu neuartig anzufühlen. Die Attacken, die wir ausführen können, sind langsam und brauchen Zeit und gutes Timing. Manchmal fühlen sich deshalb besonders am Anfang die Attacken der Gegner und Bosse unfair an, weil die oft schneller angreifen können als wir. Blasphemous hat definitiv nicht so eine Geschwindigkeit wie Silksong und ist auch kein stumpfes Hack and Slay. Man muss hier schon recht taktisch vorgehen, die Attacken und Openings des Gegners beobachten und im richtigen Moment kontern oder zuschlagen. Die Kämpfe gegen Esdras und Chrysantha waren deshalb für mich mit am stärksten, weil sie sich wirklich wie ein schwerer Zweikampf angefühlt haben. Hier spielt das Parry-System aber auch eine große Rolle. Wir haben die Möglichkeit, in einem kurzen Zeitfenster gegnerische Angriffe zu blockieren. Das hat dann erst richtig dazu geführt, dass sich Zweikämpfe zwischen humanoiden Charakteren cool und intuitiv angefühlt haben. Die Kämpfe gegen größere Bosse wie gegen Ten Piedad, Melquiades oder den Wart der stummen Trauer sind zwar auch spektakulär, bestehen aber mehr einfach aus Dodgen und Zuschlagen. Wir haben die Möglichkeit, aus einem Dodge heraus direkt in einen rutschenden Stoßangriff zu gehen. Das war auch ein extrem starker Move, der im späteren Spiel locker einige normale Gegner one-shotten kann. Das Spiel gibt uns mit Zaubereien auch einige Spells an die Hand, die in den allermeisten Fällen extrem hilfreich sind und sich manchmal sogar ein bisschen OP angefühlt haben. Der erste Spell, den man im Spiel bekommt, erzeugt links und rechts von unserem Charakter jeweils eine Art Schockwelle, die sich durch Gegner frisst und dabei auch an Vorsprüngen, Wänden und an der Decke entlang fährt. Dieser Spell war perfekt, um Gegner am Boden zu clearen. Irgendwann später im Spiel kann man dann noch einen Spell finden, der in einem relativ großen Bereich Blitze oder sowas vom Himmel regnen lässt. Der wiederum war perfekt, um fliegende Gegner auszuschalten, aber natürlich auch, um Gegner am Boden zu treffen. Den Hauptschaden versuchen wir aber meistens trotzdem mit unserem Schwert, das wir mehrmals im Spiel upgraden können, um mehr Schaden zu verursachen. Außerdem können wir über einen Skilltree nach und nach einige Spezialattacken lernen, die auch oft nützlich sein können, die ich persönlich aber bis auf den Sturzangriff weniger benutzt habe. Die Spezialattacke, bei der man einen einzigen starken Schlag aufladen kann zum Beispiel, dauert in den meisten Fällen viel zu lange, um sie ordentlich zu landen, bevor man selbst vom Gegner unterbrochen wird. Zusammenfassend lässt sich sagen, dass das Kämpfen in Blasphemous ein eher langsames, taktisches Erlebnis ist, was aber auch gut zur Machart und zum Image des Spiels passt mit seiner Retro-Pixelart und allem. Kommen wir zum Plattforming. Hier hat mir das Spiel oft nicht wirklich viel Spaß gemacht. Viele Sprünge und Hitboxes waren mir deutlich zu ungenau. Wenn ein Sprung über ein Stachelfeld mal daneben geht, hat das einen sofortigen Tod zur Folge, was oft richtig frustrierend sein konnte. Und ich muss zugeben, dass sich das Movement unseres Charakters im Vergleich zu Silksong sehr steif und statisch angefühlt hat. Jetzt könnte man sagen, dass das Spiel dafür ja nichts kann, dass ich genau vorher ein Spiel gespielt habe, das extrem schnell und agil ist. Und das ist auch per se kein Kritikpunkt, aber das sollte man beim Kauf von Blasphemous einfach berücksichtigen, dass man sich hier nicht auf ein actiongeladenes, schnelles Spiel einlässt. Mit dem Schwert haben wir hier und da die Möglichkeiten, an Holzplanken oder ähnlichem vertikal nach oben zu klettern. Das hat mich immer besonders genervt, weil unser Charakter nie hoch genug springen kann und sich manche Kletterpassagen einfach ewig lang anfühlen. Die Variation der Gegner kam mir jetzt auch nicht besonders hoch vor. Klar, am Anfang des Spiels gibt es immer wieder neue Gegner, wenn wir neue Gebiete erkunden. Aber später wiederholen die sich über die verschiedenen Areas dann doch recht oft. Heilen können wir uns natürlich auch ähnlich wie mit Estus Flasks in Dark Souls. Wie fast alles in Blasphemous dauert das aber eben auch so einen Moment, sodass die Zeitfenster für eine Heilung oft sehr, sehr eng sind. Zusammenfassen kann ich es, glaube ich, so. Die Welt von Blasphemous mit seiner Geschichte, seiner Lore, seinen Bossen, Gegnern und Gebieten fand ich extrem cool, kreativ und auf eine begeisternde Art verstörend. Wo mich das Spiel dann letztendlich verloren hat, war das hakelige Gameplay, das nervige Plattforming und das Kampfsystem, das für meinen Geschmack einfach nicht flüssig genug war. Ich bin mir fast sicher, wenn ich Blasphemous als Kind oder Jugendlicher gespielt hätte, dann hätte ich es für damalige Verhältnisse richtig geil gefunden. Die Bilder, die uns das Spiel regelmäßig serviert, sind absolut erinnerungswürdig und teilweise krass verstörend.
Die Anzahl und Vielfalt der Gebiete und die Open World wären früher eine heftige Neuerung gewesen. Aber dadurch, dass ich mittlerweile so viele andere Spiele und mit Hollow Knight und Silksong auch 2 moderne Metroidvanias gespielt habe, muss ich sagen, dass Blasphemous im Vergleich da schon eher zurückbleibt. Und das tut mir leid, weil ich das Spiel eigentlich mögen will. World- und Character Design sind meiner Meinung nach die größten Stärken von Blasphemous und dafür muss man das Entwicklerteam auf jeden Fall loben. In keinem anderen Spiel habe ich bisher sowas gesehen wie in Blasphemous. Wenn das hier ein Film wäre, dann wäre es einer, über den man sagen würde, dass die Kamera hier drauf hält. Spiele wie Elden Ring oder Dark Souls zeigen uns oft eine Welt, in der das Schreckliche schon geschehen ist und von dem wir als Spieler nur noch die Überreste entdecken können. Blasphemous fühlt sich so an, als wären wir noch mitten in der Geschichte, in der all die Absurditäten noch lebendig sind, über die spätere Legenden erzählen. Immer wenn man denkt, der nächste NPC kann nicht mehr grotesker oder abscheulicher sein als der vorherige, beweist uns das Spiel das Gegenteil. Tja, wem würde ich Blasphemous jetzt empfehlen? Ich würde sagen, um Spaß mit Blasphemous zu haben, muss man in erster Linie definitiv auf absolut merkwürdiges Artdesign stehen und darf auch keine Angst vor dieser Retro-Optik haben. Außerdem sollte man sich, im Gegensatz zu mir, ein bisschen Zeit lassen und sich nicht stressen. Wer actiongeladenes, schnelles, explosives Gameplay sucht, der sollte von Blasphemous lieber die Finger lassen. Es ist auf gar keinen Fall ein schlechtes Spiel. Das, was es sein will, macht es extrem gut. Es sieht beinahe so aus wie eines dieser früheren Videospiele, ist dabei aber deutlich polierter, detaillierter und bietet auch eine viel intensivere Gameplay-Experience als alte Arcade-Games oder sowas. Aber für mich ist das hier im Rückblick eher ein Spiel, von dem es mir auch gereicht hätte, wenn ich mir davon nebenbei mal ein Let's Play angeschaut hätte, wenn ihr wisst, was ich meine. Dadurch, dass ich mit Teil 1 nicht meine größte Freude hatte und eher froh war, als ich es endlich durchgespielt hatte, werde ich wohl von Teil 2 zumindest vorerst die Finger lassen. Und ich bleibe dabei, ich glaube, wenn Blasphemous nicht dieser 2D-Plattformer gewesen wäre, sondern ein 3D-Action-RPG, dann hätte ich wesentlich mehr Spaß damit gehabt. Und vielleicht hätte das auch geholfen, die Welt, Gegner und Bosse noch eindrucksvoller in Szene zu setzen. Aber was haltet ihr von Blasphemous? Schreibt mir eure Meinung gern mal in die Kommentare. Wenn euch das Video gefallen hat, dann freue ich mich über einen Daumen nach oben. Und natürlich auch über ein Abo, wenn ihr noch mehr Reviews von mir sehen wollt. Das war's aber jetzt erstmal mit Blasphemous. Wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Vielen Dank fürs Zuschauen und macht's gut.